Selbst die Menschen, die in diesem Lande lebten, die Fitzli-Putzlis, waren ganz und gar blau. Sie lebten auf den Wiesen, unter Blättern oder in den Blüten der Blumen. Die Fitzli-Putzlis hatten einander sehr lieb. Keiner war auf den anderen neidisch oder gar böse. Sie kannten auch keinen Streit. Sie hätten nie gedacht, dass es in der übrigen Welt auch noch andere Farben gab.